Hallo Leute, heute habe ich mir gedacht, wir machen heute mal wieder eine Grafikkarte von einem Zuschauer, der mich angeschrieben hat, ob wir die Karte oder beziehungsweise ob ich die Karte mal mir anschauen kann und vielleicht gegebenenfalls auch reparieren kann. Und da schauen wir einfach mal gemeinsam, um welche Karte es sich handelt und ob wir sie dann wieder zurück ins Leben holen können. Also nochmal für alle Leute, die elektronische Geräte wie Grafikkarten, also alles was platinenmäßig ist, Mainboard, CPUs oder so verschicken wollt, ist das hier eine relativ schlechte Lösung mit dem Papier und Styropor und drumherum. Ist nicht so die ultimative Lösung auf jeden Fall. Ist zwar besser als nichts. So, das packen wir mal kurz hier weg. Jetzt kommen wir hier zu der Karte, die uns der Zuschauer zugeschickt hat. So, wie wir sehen, EVGA GTX 89 Ti ACX 2.0. Die war schon mal offen hier. Lüfter ist noch ab. Wichtig ist immer, wenn ihr Karten schicken wollt, dann schraubt die Karte komplett zusammen vor dem Versand. Das ist wirklich sehr wichtig, weil eine Karte lose mit Kühler drauf und es gibt einige Leute, die packen die dann einfach zusammen und wenn der Postbote das Paket dann mal durch die Gegend schmeißt, dann reißt euch die GPU im Grunde oben drauf ein. Der Chip, der da drauf gelötet ist, der reißt dann oder bricht weg oder sowas. Dann kann man die GPU eigentlich wegschmeißen. So, ich würde sagen, wir fangen mal mit dem typischen an. Wir schauen uns erstmal die Karte an, ob wir irgendwas sehen. So, fangen wir mal an. Also wichtig, den ganz normalen Minus, den packen wir hier irgendwo ans Metall. Ich habe den jetzt hier in der Richtung an der Grafikkarte einfach befestigt. Dann haben wir hier immer vor den DR-MOSFETs Eingangskondensatoren. Die glätten uns die Spannung noch ein bisschen vor. Und da eine Seite muss immer piepen. Also jetzt, wenn wir einen Durchgang haben, müssen wir hier nur irgendwann, weil eine Seite ist die Minusseite und die andere Seite ist die plus 12 Volt Schiene. Hier ist alles okay, hier ist Minus, das passt. Und so gehen wir jetzt bei allen Kondensatoren, die hier vor den DR-Mos sitzen, vor. Also einmal die RAM-Spannungsversorgung hier. Die wird es aber nicht sein, weil da wäre dann mit sehr hoher Wahrscheinlichkeit hier die 0 Ohm Widerstände weggebrannt. So, also kann es hier bloß einer von den unteren 3 Stück sein. Da schaue ich mal so ein bisschen drüber. Ich sehe jetzt auch keinen, der irgendwie extrem heiß geworden ist oder sowas. Dann fange ich jetzt an, auf ganz normal Widerstand zu stellen. So Leute, ich ziehe das Bild jetzt mal ein bisschen größer. Ihr seht jetzt hier so einen kleinen Ausschnitt. Vielleicht kann ich da noch einen Ausschnitt draus machen. Sekunde. Nee, einen Ausschnitt kann ich leider zurechtschneiden. Irgendwie Position, Größe. Zoom geht auch nicht. Zuschneiden.
Ach, ist jetzt mal egal. Also wir sehen jetzt hier gleich das erste Bild und das rechte Bild. Das allerrechte Bild, da haben wir ganz oben Gate High und Gate Low. Leider sieht ihr die Maus ja nicht im Video. Ich ziehe es mal ein bisschen breiter. Und zwar wäre es dann der Pin. Ein bisschen größer machen hier. Wäre es dann einmal der Pin 6. Wäre Gate High. Und Pin 36 wäre Gate Low. Gate High müssen wir mal messen. Das ist wie gesagt der Pin 6. Den messen wir jetzt auch einfach mal. Pin 6 an dem unteren und den gegen Masse. Pin 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Gate High hat hier 35 Kilo an dem hier. 1, 2, 3, 4, 5, 6. An dem haben wir 4 Ohm an Gate High. Hier, Gate High, der wird defekt sein. Der wird kaputt sein. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Da haben wir auch nur 3 Ohm. Mich verzählt. 2, 3, 4, 5, 6. Ich glaube, ich habe mich verzählt, oder? Genau, da habe ich mich verzählt. Der hier hat 34 Kilo Ohm, dann zählen wir hier auch nochmal neu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nein, und wenn ich den hier an 6 messe, kriege ich immer nur 3 Ohm, 4 Ohm, knapp 4 Ohm. Also der hier ist defekt. Löten den mal ab und schauen mal, ob dann der Widerstand weg ist. Oder der Kurzschluss besser gesagt. Das ist wie gesagt der hier. So Leute, ich messe jetzt hier gerade. So. Hier haben wir jetzt den kaputten MOSFET. Hier unten. Genau da. Und den messen wir jetzt einfach mal kurzerhand durch. Ich habe wieder auf Durchgang gestellt und ihr hört, wir haben zwischen dem Pin und dem Pin, beziehungsweise der Lötfläche und der Lötfläche einen Kurzschluss. Und das darf nicht sein. Und zwischen der Fläche und der Fläche, das eine ist Spannungseingang hier und das andere ist GPU, glaube ich. Ne? Wenn wir den jetzt so umdrehen und nochmal drehen, nein, hier in dem Fall wird es, glaube ich, Masse sein. Mit ein bisschen Glück, also der Minuspol. Wir können noch mal kurz das Bild aufmachen. Umgedreht, genau so. Haben wir V-In und VSWH haben wir jetzt Schluss. Ich schiebe es mal ein Stück beiseite hier. Ich habe den jetzt mal hier genauso hingelegt, wie er da drüben auf dem Bild ist. Und zwar haben wir hier VSWH, also der Ausgang von unserem MOSFET, der zur Spule geht, und die 12 Volt Spannungsversorgung, Eingang FIN. Und das meinte ich, der hat hier einen Schluss zwischen dem Ausgang und dem Eingang. Und wenn der eben so einen Schluss macht und man eben ein sehr starkes, kräftiges Netzteil hat, dann kann es durchaus passieren, dass man sich die GPU zerschießt. Weil dann in einem Bruchteil einer Sekunde, wenn genug Kondensatoren vorhanden sind und die der Spannungsabfall über der Leitung nicht groß genug ist und so weiter und so fort, also da braucht man, glaube ich, gar nicht so groß drüber reden. Das Thema ist zwar relativ simpel, aber man kann es auch sehr weit ausführen. Dann kann es durchaus sein, dass durch eine sehr hohe Stromspitze, die dabei entsteht, euch die GPU kaputt geht. Habe ich auch tatsächlich schon bei 2 EVGA-Karten gehabt. Die wurden hergeschickt zur Reparatur, alles gewechselt, Spannung, alles stabil, machst die Karte an, gibst Last und dann stürzt die Karte ab. Obwohl das komplette Netzteil messtechnisch tipptopp in Ordnung war, dann habe ich die Karte weggeschickt. Das war noch zu einem relativ frühen Zeitraum. Karte zu Bekannten weggeschickt, um es noch ein bisschen zu konkretisieren. Der hat dann den Grafikchip, weil er der gleichen Vermutung war,
getauscht und danach lief die Karte wieder stabil, ohne Probleme. Die Vermutung war, dass hier irgendwo ein paar Lötflächen weggebrannt sind unter die GPU oder ja, es sind alles nur Vermutungen. Aber ich vermute auch, dass dort wirklich die GPU-Defekt war. So, wir haben jetzt hier FDMF 6823A. Ich habe auch schon neue bestellt tatsächlich. Nur leider sind noch keine da. Deswegen schauen wir mal, ob wir uns irgendwo bedienen können oder ob ich vielleicht sogar noch ein paar Ersatzteile in der Kiste habe. So, schauen wir mal, ich glaube, da waren auch welche bei, die schon abgelötet waren und noch sogar ein paar Neuteile. So, ich bin immer so ein Freund von, wenn ich Karten für andere Leute repariere, immer von Neuteilen, weil man nie weiß, was so ein Transistor schon hinter sich hat. Demzufolge hier ein nagelneuen FDMF 6823A. Oh. Sieht man auch schön, noch nicht verzinnt. Bei Karten, die ich selber repariere für mich, um zu üben und um auch vielleicht mal hier und da die weiterverkaufen zu können, wenn man mal irgendwie günstig an welche gekommen ist, dann ist das alles kein Problem. Dann teste ich auch ganz gerne mal ein bisschen rum. Und wenn die Karte dabei kaputt geht, dann geht die Karte halt kaputt. Das nennt man dann halt einfach gesagt ein bisschen Lehrgeld. So, erstmal machen wir die Platine ein bisschen sauber oder schön, besser gesagt. Also hier gehen wir mal einmal drum mit frischem Lötzinn, weil das Lötzinn, was da drauf ist, gefällt mir gar nicht mehr so wirklich. Dazu brauche ich aber wieder ein bisschen Hitze.
Leute, ich würde sagen, der sitzt jetzt relativ gut, der Transistor. Ich bin eben auch mal drüber gegangen, über die ganzen Lötchen, die ich von außen erreichen kann. Und wir müssen jetzt hoffen, weil ich jetzt wirklich sehr, sehr lange gebraucht habe, um den darauf zu kriegen, dass er uns nicht kaputt gegangen ist durch die extreme Hitze. Aber das werden wir gleich sehen, wenn wir die Karte mal testen. So, zum Einsatz kommt jetzt hier natürlich wieder, da wir hier nirgendwo eine Sicherung haben, hier eine 10 Ampere Sicherung. Normalerweise benutze ich mal ein Stück Draht, aber solange die Sicherung heile ist, benutze ich hier die Sicherung. So Leute, dann schauen wir jetzt erstmal, ob die Karte überhaupt bootet und ob wir überhaupt erstmal ein halbwegs vernünftiges Signal vom ersten Transistor bekommen, beziehungsweise vom ersten Pärchen, weil wir hier mal 3 Stück haben, 3 Spulen, also dreiphasig, aber dann halt immer 4 Transistoren pro 3 Spulen, heißt wir haben immer ein Doppelpärchen pro Seite und da schauen wir mal, ob denn hier auch alles soweit glatt läuft. 10 Ampere Sicherung ist drin und ich würde sagen, ich schalte jetzt einfach mal die Spannung zu. Den Lüfter lassen wir mal hier beiseite. Pause kurz laufen erstmal durch. Und wir haben Bild. Ihr seht jetzt auf dem Oszilloskopen, die ersten beiden müssten glaube ich sein, genau. Die ersten beiden sehen auch gut aus und die anderen werden erst angesteuert, sobald der Treiber gestartet ist, bzw. die Karte vom Windows initialisiert wurde. F2. Falsche Tastatur. So. Und da das jetzt ein bisschen dauert, lasse ich hier erstmal einen Lüfter drauf liegen und lasse ihm mal ein bisschen Gas geben. Es kann sein, dass das Windows jetzt zwischendurch ein paar Mal neu startet, weil zuletzt war das Windows auf einem Laptop in Betrieb. Also wir haben keine Fehlercodes, die Postcodes laufen alle durch. Und dann schauen wir mal, ob die Karte jetzt gewillt ist, vernünftig zu starten. Okay, das sieht gut aus. Ja, die Karte startet auch, das Windows ist da. Ihr seht im Oszilloskopen, die Spannung sieht erstmal ganz gut aus im Leerlauf. Unterlass ist bei den Karten immer sehr schwierig zu messen, weil man von hinten nicht an die Messpunkte kommt, wenn die Karte zusammengebaut ist. Deswegen messe ich Unterlass die Karten eigentlich fast gar nicht, weil ich weiß, wenn die Karte vernünftig sauber durchbootet, dann ist es meistens kein Problem mehr in der
Da wir jetzt aber sowieso gerade einen Kühler drauf haben, können wir wenigstens mal ganz kurz hier, falsche Maus, können wir hier mal ganz kurz den GPU-Z schon mal öffnen und mal ganz kurz den Fuhrmarkt-Test. Den Fuhrmarkt-Test führen wir in Custom aus. Das bedeutet 50 Bilder, 50 Pixel mal 25 Pixel. Das ist eine relativ gute Sache, weil da verbraucht die Karte nicht allzu viel Strom. So, ihr seht jetzt, die Karte befindet sich im Ruhezustand. Ich mache den Sensor auf, drücke mal einmal auf Stresstest. Und die Karte stürzt ab. Die Karte stürzt ab, warum? Relativ einfach zu erklären, fällt mir gerade auf. Das ist auch sehr typisch. Ich vergesse es eigentlich immer wieder, wenn ich GTX 89 Ti's prüfe. Und zwar habe ich ja hier, also ich versuche es mal so ein bisschen zu erklären, warum die Karte gerade abgestürzt ist und sie nachher nicht abstürzen wird. Wir gehen momentan hier über die erste PCI Express. Ich muss mal kurz da was wegklicken. Wir gehen jetzt hier über den ersten 6-fach-Pin-Anschluss zu so einem Verteiler hier. Von dem Verteiler gehen wir weiter weg zu dem nächsten Verteiler. Und von dem Verteiler gehen wir dann hier runter an die PCI Express Karte, also an diesen Stromanschluss, an den 6-Pin und 8-Pin Stromanschluss. Von den beiden Adaptern jeweils gehen wir hier auf einen Einzel 6-Pin Anschluss. Wenn wir jetzt hier einen relativ starken Peak drin haben, heißt also wir brauchen sehr viel Strom die Karte, dann fällt die Spannung über den Kabeln so weit ab, dass die Karte sagt, wir sind hier unter zu wenig Spannung, kriegen nicht genug Strom, beziehungsweise die Spannung ist zu niedrig bei dem Strom. Da schalten wir auf Protect, schalten ab, Fehler, aus. Wenn wir die Karte jetzt aber direkt ans Netzteil hier anschließen und den Razer weglassen und die Karte nachher gleich direkt anschließen, wird die Karte mit sehr hoher Wahrscheinlichkeit ohne Probleme funktionieren. Demzufolge mache ich die Karte jetzt einmal sauber und baue sie wieder zusammen und dann stecken wir sie nochmal ein und schauen, ob die Karte stabil läuft.
C-Ossi-Cam weg. So, also ihr könnt jetzt natürlich sehen, so, nochmal ein Stück höher, so. Jetzt haben wir natürlich alles zu sehen für euch, habe ich mich extra jetzt nochmal drum bemüht. Ja, also wie ihr seht jetzt, wir haben hier schon 1 Minute 30 läuft der Test schon. Wir haben eine GPU-Kerntemperatur von 73 Grad. Wir haben eine Lüftergeschwindigkeit von 35%, finde ich ein bisschen wenig, weil ich versuche mal meine Grafikkarte so um die 70 Grad zu halten. Dann haben wir weiter GPU-Load, vollen Auslastung. Wir haben fast volle Memory-Controller-Auslastung, also so 70% ist schon recht gut. Wir haben eine Stromaufnahme von 250 Watt, entspricht fast der 100% TDP-Marke. Wir sind limitiert im Power. Das ist völlig normal, da wir die vollen TDPs ansprechen, hier 98-99%. Dieses Power Limit könnte man theoretisch umgehen, indem man die Schandwiderstände, also diese Lastwiderstände, diese Messwiderstände verändert. Aber dazu, wenn ihr Interesse habt, kann ich mal ein Video machen. Aber es muss nicht unbedingt sein, weil es verkürzt im Grunde nur die Lebenszeit der Transistoren. Wir haben einen also einen Boost-Takt momentan von 1139 MHz. Der passt ungefähr, ja, wir haben 1140, ist GPU-Clock, Grundbasistakt, also da kommen wir eigentlich relativ gut hin. Tiefer sollte die Karte auch nicht mehr takten jetzt. Soweit passt es erstmal. Falls euch das Video gefallen hat, lasst einen Daumen nach oben da. Wenn ihr Fragen zu der Karte habt oder allgemein Fragen zu Grafikkarten oder anderen Sachen, ab in die Kommentare mit oder per E-Mail. Die findet ihr in der Beschreibung. Und wenn euch so ein Zeug gefällt, so eine Videos über Grafikkarten, Technikzeug, ein bisschen Gelaber dazu, dann schaut einfach mal bei mir auf dem Kanal vorbei und lasst vielleicht ein Abo da, wenn es euch gefällt.